das Lied Unsere Heimat. Ihr habt ja alle mitbekommen, dass vor wenigen Tagen eine Schülerin, die den Begriff Heimat verwendet hat, beziehungsweise in einem Satz, sie hat geschrieben, Deutschland ist meine Heimat, dass das angeblich als rechtsradikal verunglimpft worden ist. Und sie wurde von 3 Polizisten aus ihrer Klasse rausgeführt, wie eine Schwerverbrecherin. Sprich, die angebliche Nazi-Keule. Und das ist, wenn das wirklich durchkommen sollte, diese Hetze, diese deutschen Hetze, diese Deutschland-Hetze, diese Verleumdung gegen jeden, der überhaupt noch patriotisch zu Deutschland steht, sich patriotisch gibt, sich patriotisch, der patriotisch empfindet, patriotisch fühlt, dann gibt es wirklich Ärger. Es reicht, was ihr da treibt, ihr Linken, ihr geisteskranken, schwachsinnigen Verbrecher und Mörder. Ihr habt hunderte Opfer auf dem Gewissen, seitdem ihr Deutschland mehr oder weniger an den Islam verraten habt und immer noch weiter verratet. Gut, aber jetzt zu dem Lied. Das Lied Unsere Heimat ist ein Lied der Pionierorganisation Ernst Thälmann. Der Liedtext stammt von Herbert Keller und die Komposition von Hans Naumielkatt. Unsere Heimat ist eins der meistgesungenen Lieder der Nachkriegszeit im Osten Deutschlands. Also ist schon mal wieder falsch, was hier steht. Ich habe es schon 1000 Mal erklärt. Es gibt kein Osten Deutschland. Die wahren Ostgebiete sind, wie gesagt, das, was heute zu Polen gehört und halt zu Russland gehört, Königsberg und so weiter. Also in weit Mitteldeutschland. Es entstand 1951 und interpretiert ein Verständnis des Begriffes Heimat in Abgrenzung zum Nationalsozialismus. Sprich, dieses Lied, was die Heimat huldigt, tut sich klar zum Nationalsozialismus abgrenzen. Also der Begriff Heimat kann schon mal absolut nicht rechtsradikal oder Nazi sein, wenn hier sogar es deutlich darauf hingewiesen wird. Das Lied beschreibt die Fülle der Natur und des Seins auf der Erde. Dabei beschränkt es sich nicht auf die Tiere der Erde, sondern besingt auch die Vögel in der Luft und die Fische im Fluss und die Bäume im Wald, das Gras auf der Wiese und das Korn auf dem Feld. Die Verwendung des Begriffes Volk, also im Liedern, weil es unserem Volke gehört, ist dem Umstand geschuldet, dass all das Besungene zur Entstehungszeit 1951 Gemeineigentum war. Hier ist nochmal der Text des Liedes. Unsere Heimat, das sind nicht nur die Städte und Dörfer. Unsere Heimat sind auch all die Bäume im Wald. Unsere Heimat ist das Gras auf der Wiese, das Korn auf dem Feld und die Vögel in der Luft und die Tiere der Erde. Und die Fische im Fluss sind die Heimat. Und wir lieben die Heimat, die Schöne, und wir schützen sie, weil sie dem Volke gehört, weil sie unserem Volke gehört, sprich dem deutschen Volk. Es ist unser Land, es ist unsere Heimat und es ist legitim, das zu sagen oder zu singen oder irgendwo anders zum Ausdruck zu bringen. Da ist man kein Nazi. Ihr seid einfach nur rotzbekloppte, deutschlandhassende, deutschenhassende Schwachköpfe. Und wenn ihr damit durchkommt, dass mittlerweile sogar schon solche Begriffe wie Heimat nicht mehr offen gesagt oder geschrieben werden dürfen, dann gibt es wirklich Ärger. Lasst es doch ankommen.